Da sind die Straßen, von Ernst Wilhelm Lotz, da sind die Straßen weit und lichtdurchschrien, hoch wölkt der Staub und breitet aus den Schein, durch den gehetzt Kolonnenwagen fliehen in violette Dunkelheit hinein. Und Menschen, massenhaft und schwarz, durchstürmen die Straßen, vorgebeugt und frohn gebannt, und Feierabend läutet von den Türmen der Stadt, verloren, hoch und unerkannt. Lärm stößt an Lärm, schmerzhelle Klingeln schellen, zersägend das Gehör, Wagen mit Eisen erschüttern, die elektrische mit grellen Schleiftönen nimmt die Kurve in den Gleisen. Und meiner Nerven Netz, so fein beseitet, drin Perlen hängen aus dem ewigen Meer, es ist als Teppich in den Staub gebreitet, und grässlich wälzt der Tag sich drüber her.